Mein süßer kleiner Schatz Jennifer, diese Zeilen und diese Wörter und diese Bilder bedeuten mir sehr viel und ich liebe dich über alles und bitte höre und lies es genau, denn ich liebe dich. Schau, mein Schatz, und das waren nur ein paar Bilder, ein paar Worte, die ich dir unbedingt von meinem Herzen zeigen, sagen wollte, denn du bist einfach das Größte, das wahnsinnig Tollste, was mir in meinem Leben je passieren hätte können. Schau, Schatz, wir kennen uns jetzt schon über ein Jahr. Am 22.03.2014 war es soweit, wo ich dich bei einem Freund kennengelernt habe. Und ich wusste schon damals, dass du diejenige sein wirst, mit dem ich mein ganzes Leben lang verbringen will. Wir haben Höhen gehabt, wir haben Tiefen zusammen überwunden, wir haben einfach alles geschafft, was viele Menschen vor uns wahrscheinlich nie geschafft hätten. Und darauf danke ich dir sehr und darauf bin ich auch sehr stolz, dass wir das gemeinsam zusammen geschafft haben. Wir können reden miteinander, wir können alles machen und tun miteinander, wir können lachen, wir können weinen. Und das, mein Schatz, glaube ich, ist das Wichtigste in einer Beziehung. Einfach zusammenhalten, miteinander reden, miteinander lachen können. Und ich muss dir eines sagen, wenn ich so in die Zeit zurückdenke, es gibt keinen einzigen Moment in meinem Leben, wo ich darüber jemals nachgedacht habe, dich zu verlassen oder einfach wegzugehen oder einfach für ein paar Stunden alleine sein zu wollen. Denn nein, du bist das größte Geschenk auf Gottes Erden für mich. Ich glaube zwar nicht an Gott, aber wenn es einen Gott da oben geben würde, dann würde ich sagen, er hat dich zu mir geschickt. Denn du, ja genau du bist mein größter Engel. Und ich wünsche mir keinen anderen Menschen mehr an meiner Seite als wie dich. Denn du bist das Wichtigste in meinem Leben. Und ich kann und ich will ohne dich nicht leben. Ich will mit dir ein Kind bekommen. Ich will mich heiraten. Ich will mit dir erwachsen. Erwachsen sind wir ja schon. Ich will mit dir unser Leben einfach genießen können. Einfach ohne Sorgen, ohne Laster. Einfach ein schönes, normales, vernünftiges Leben. Klar, hin und wieder haben wir Streitereien. Klar zicken wir einander an, überhaupt in der Früh, weil wir beide Morgenmuffel sind. Und klar sind wir nicht immer einer Meinung.
Aber was soll's? Wir zwei halten zusammen. Wir zwei finden immer eine Lösung. Und mal ganz ehrlich unter uns, mein Schatz, ich glaube, Streitereien und Zwistigkeiten gehören in einer Beziehung einfach dazu. Denn nur das macht eine Beziehung richtig was aus. Weil wenn sich zwei Menschen wirklich lieben, dann streiten sie und nachher versöhnen sie sich wieder und gehen nicht im Streit auseinander. Und genau das ist es, was ich an uns beiden so schätze, beziehungsweise an dir schätze, mein Schatz. Dass wir immer zusammenhalten, dass wir immer ehrlich sind, dass wir immer treu sind, dass wir immer uns alles sagen können, was wir einander denken. Und dafür danke ich dir und dafür liebe ich dich umso mehr. Es gibt keinen einzigen Tag in meinem Leben, wo ich aufwache oder schlafen gehe, ohne ein Lächeln an meinen Lippen zu haben, ohne daran zu denken, danke, lieber Gott, falls es da oben einen lieben Gott geben sollte, dass er dich mir gegeben hat. Ich kann mich noch erinnern an unserem ersten Tag, wo ich im Auto gesessen bin und ich nach Hause gefahren habe und mir gedacht habe, scheiße, wie mache ich das? Ich will ihre Telefonnummer haben. Ich will sie unbedingt wiedersehen. Ich will sie unbedingt wieder kennenlernen. Also noch besser kennenlernen. Ich habe mich einfach nicht getraut. Nur dann irgendwann einmal, wie wir vor deiner Haustür gestanden sind, habe ich alles, was ich gehabt habe, mich zusammengerissen, meine Eier wollte ich jetzt sagen, zusammengenommen und dich nach deiner Telefonnummer gefragt. Und ich war so happy, wie du mir das erste Mal wieder zurückgeschrieben hast. Und an dem Tag wusste ich wirklich, wir beide gehören zusammen. Und das meine ich nicht nur so, wie viele andere Menschen es sagen, ja, ich liebe dich, nein. Ich liebe dich wirklich von tiefstem Herzen, mein Schatz, vom allertiefsten Herzen. Und es kann kommen, wer wolle. Es können 10 Frauen kommen, von mir aus nackt oder keine Ahnung wie, die jeder was von mir will. Nein, ich werde sagen nein, weil du, mein Schatz, Jennifer, du bist die Einzige in meinem Leben, für die ich noch leben will und die, was mir einen Sinn in meinem Leben gibt. Und du, mein Schatz, du bist das allergrößte Geschenk, seitdem ich lebe. Und das meine ich wirklich ernst. Und ich hoffe, dass wir für ewig und immer zusammenbleiben werden. Glücklich, verheiratet und mit einem Kind. Mein lieber Schatz, ich liebe dich über alles.